would like to go with my boss on a hiking tour. You see, my boss, he's an excited mountaineer. We'd climb higher and higher and reach the top, way below the glacier. And then I push him. There. Off he falls, screaming out my name, but I think we're done screaming out my name. Kann ich rauchen? Ja, klar. Danke. So war das nicht gemeint. Ist das jetzt schon so weit, ja? Dass du diese Scheiße hörst? Woher willst du wissen, dass das Scheiße ist? Hast du schon gehört? Nein. So etwas nennt man Vorurteil. Warum machst du das? Um mir eins auszuwischen? Es geht nicht immer nur um dich.